Wo? Ist es blau? Ist es blau? Sind die tot? Ja, hit. Schön. Vor dir. Eins, zwei, drei, Von hinten vier, auf, ne? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ich hol den einen da vorne mal. Runter, nicht den Kühlen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hier ist deine GoPro. Ja, voll schlecht. Sind das da vorne schon blaue? Ja. Oh, Meine Waffe nicht entsichert. die Range reicht nicht so weit, oder? Oh doch. Meinst du? 70 Meter kommt die hin. Mit massiv hochzielen. Auf die da? Das bringt glaube ich nichts. Das sollte was getroffen haben. Hier sind die Sicherung, hier bei mir! Und runter! 2, 4, 6, 8, 7, 12, 13 Sicherung! Holt euch welche los! Gut, ja. Ja. Seid jung, ihr könnt rennen. Du bist fies. Hinter uns auch noch. Ist von uns, ist von uns. Ist alles rot. Also so lange sind die gehittet worden in der Zeit. Gottes Willen, wo kommt der denn her? Ja. Jawohl. Blau, bam, bam, bam. Stark gemacht, stark. Sehr gut. Vor mir! Range, gib mir Vollschutz. Hit! Oh, fuck. Also die sind hier vorne durch. 21, 22, 23, 24,
25, 26, Kommt hier direkt vor mir. 28, 29, 30. Hab einen. Zurück. Ja, mach das nicht. Vorsicht. Gottes Willen. Das war bei mir einer. Kannst du mich wiederbeleben? Ja. In der Seite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, super, dann. Wo sind die? Hier drin oder was? Ja, hier. Hätte ich jetzt ja die Freifläche. Da waren ein paar. Schön. Hab 2, 12 Uhr. Hört!